Das ist Hans-Peter Scooter. Die meisten kennen ihn als bunten Paradiesvogel, der nicht unter 500 Beats per Minute auf die Kacke haut. Aber auch privat ist Hans-Peter ein richtiger Springensfeld. Ein dufter Typ, beliebt bei Jung und Alt. Hallo, Scooter, schönes Wetter heute. Das kann man nur sagen. It's an endless summer, endless summer. Can you see you swimming? Endless summer, endless summer. All this in the air. Ja, das ist Hans-Peter, wie ihn nur wenige kennen. Ein wummernder Wonneprom. Was kaum einer weiß, vor seiner Bühnenkarriere arbeitete Hans-Peter als Schülerlotse. Move your ass! Move your ass! In seiner Heimatstadt Hannover ist Hans-Peter Scooter vor allem für seine Freundlichkeit bekannt. Entschuldigung, erst mal Feuer. One, two, three, fire! Fire! Zum Essen geht der Techno-Star gerne in sein Stammlokal. Hierbei achtet der Fitness-Fanatiker auf eine ausgewogene Ernährung. Fleisch ist für Hans-Peter tabu. Hallo Herr Scooter, haben Sie schon was ausgesucht? Excuse me, how much is a fish? Leider muss Hans-Peter häufig die Erfahrung machen, dass Prominentsein auch seine Schattenseiten hat. In manchen Discos wird ihm aus unverständlichen Gründen kein Einlass gewährt. Nee, sorry Scooter, so aber nicht. Fuck you, I'm Scooter! Oh, remember, it's nice to be important. But it's more important to be nice. Wegen seines Eng-Termin-Plans bleibt Hans-Peter leider keine Zeit für eine Freundin. Wenn ihm jedoch die Lände zwickt, holt sich Hans-Peter einfach professionelle Hilfe. I wanna fuck! I wanna fuck! Fuck, fuck the millennial! Fuck, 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 fuck! Aber auch für Romantik ist Hans-Peter zu haben. Gefällt ihm eine Frau, wird aus der taffen Rampensau ein richtiger Beispiel. Let me be your Valentine! Let me be your Valentine! Das ist Hans-Peter Scooter, ein Mann zum Verlieben, zum Träumen und natürlich zum Tanzen. Ein Kavalier, auf seine Art modern, aber irgendwie auch vom alten Schlag. Das ist Hans-Peter Scooter, was darfst du denn heute sein? It's summer! It's summer! Yeah! Ein Rudi-Föller, ein Rudi-Föller, ein Rudi-Föller, ein! Ich dachte es gut, was darfst du denn heute sein? Now I wanna cut my hair! Now I wanna cut my... Let me do your cut my hair! Let me do your cut my hair! Ah! Yeah! Ist das nicht was kindig? Irgendwo! Cheating me! Cheating me! Cheating me! Cheating me! Welche Farbe sollst du denn heute werden? Blue is the color! The color is blue! Rookie dookie doo! Blut ist am Schuh! Ah! Blue! Ah! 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 The water is hot! Ah! Ah! Let me see you cut my hair! Und zufriedener Scooter! Thank you! But call me manana! Ah! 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 So bei wem ist es dringend? And by the way, how much is supporting? Here we go, here we go, here we go again! Yeah! Yeah! Everybody! Hier wohn ich. Yeah, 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 yeah. Let me be your Valentine. Scheiße, ich hab den Schlüssel vergessen. Break it up, break it up, break it up, my love. Yeah, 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 yeah. Faster. Star. Harder. Scooter. We're getting faster. Scooter. Guten Tag, liebe Freunde, der gepflegten Samstagabend ...